So stellen Sie Ihre Snorees Schnarchschiene ein. Drehen Sie die Schrauben im Uhrzeigersinn, bis sie vollständig eingeschraubt sind. Tragen Sie Ihre Snorees Schnarchschiene in dieser Position für 2 bis 3 Nächte. Wenn Sie feststellen, dass Sie immer noch schnarchen, drehen Sie jede Schraube der Snorees Schnarchschiene um eine halbe Drehung 180 Grad gegen den Uhrzeigersinn. Wenn Sie Schmerzen oder Unbehagen haben sollten, weil Sie die Schiene zu weit nach vorne geschoben haben, können Sie die Position der unteren Schiene durch Drehen der Schrauben im Uhrzeigersinn wieder nach hinten verschieben.